Die größte Liebesgeschichte aller Zeiten. Romeo! Süße Julia! Lies ein Kapitel aus. Mainz. Verdammter. Nein, steh auf, du Langschläferin. Komm schon. Ich hab Cholera. Du hast keine Cholera. Du verstehst das nicht. Sie haben sich geküsst und er hat dir Dinge gesagt. Das gleiche wie mir. Noch vor 3 Tagen. Ja. 3, hörst du? Du bist ein wenig dramatisch. Bin ich nicht? Romeo und Julia, das klingt einfach falsch. Du bittest mich um Hilfe? Ich muss eine Hochzeit aufhalten. Mein Freund macht gerade den größten Fehler seines Lebens. Eine Sekunde. Also, Ihr Freund heiratet. Autsch. Sie können mich mal. Rosalinde, es gibt da jemanden. Lass mich raten. Romeo Montagu, oder nicht? Woher weißt du? Jeder kennt Romeo Montagu. Julia, warum sich auf nur einen Mann konzentrieren, wenn du noch frei sein und dich austoben kannst? Wer spendiert uns ein paar Drinks? Die ganze Zeit hast du nur versucht, mir den Freund wegzuschnappen. Ich wollte ihn einfach nur wiederhaben. Das ist ein Unterschied. Ich frage mich nur, vielleicht macht ja auch das Verbotene den Reiz aus. Ich werde meinen eigenen Tod vortäuschen. Ich trinke ihn, man findet mich, denkt, ich sei tot. Das ist bestimmt das Allerdümmste, was ich je in meinem Leben gehört habe. Hast du ihn etwa schon getrunken? Julia!